Fränkisches Land von Sophie Höchstetter Der brandenburgsche Adler grüßt von manchen Toren, Und Römer-Türme schauen trotzig in die Weiten, Und Keltensteine, die sich in das Jetzt verloren, Vergessene Königsgräber, Bergenwald und Heiden. Im Felsgestein bei Windzerwühlten Voren Die Reste von Geschlechtern alter Zeiten, Die Menschen, welche dieses Land geboren, Wird immer die Vergangenheit begleiten. Land der Verlassenheit, Land der Erinnerungen, Du Land der Schwermut und verschollener Klagen, In deinen Wäldern schlafen Götterdämmerungen, In deinen Tälern wohnen alte Sagen, Wem du das Lied Melancholie gesungen, Wird es als Grundton seines Wesens tragen. Wem du das Lied Melancholie gesungen, In den Setup Götterdämmerungen, in den Zul misconception